Hier steht hier ist der Park. Und hier ist mal richtig ekelhaft drin. Meine Stimme ist heute ein bisschen leise, ich weiß. Also es liegt mehrmals daran, weil ich manchmal mal so schreie. Und manchmal zicke ich ja auch rum. Und ja. Ich schreibe den mal kurz was. Alter, bah. Sehr ekelhaft schon. Mhm. Und ja. Eigentlich müsste es so kommen, dass ihr also beim Geräusch, bei der Tastatur so ein Geräusch hört, aber wenn ich Kopfhörer aus habe, geht das natürlich nicht. Und wenn ich Kopfhörer anhabe, hört ihr mich auch sehr schlecht. Deshalb habe ich Kopfhörer aus. Und ja. Alter. Alter, was hat sie denn für... Alter. Was hat sie denn für Hände? Also sowas passt auf jeden Fall nicht zu einem Mädchen. Kann man aber schon tragen. Alter, das nervt ja mega. Also Leute, ich ziehe mal kurz meine Kopfhörer an. Man hört hier vielleicht das, was ich meine. Ja, das macht ihr jetzt dran. Jetzt hört ihr mich leider schlecht. Also hört sich das mit der Tastatur an. Also habt ihr es gehört? Also. Und so hört sich das ohne Kopfhörer an. Also jetzt ekelhaft auf jeden Fall. Schon wieder YouTuber, ja, ist mir egal. Sorry auch, dass manchmal YouTuber nerven. Aber bei mir ist es halt so. Die Musik finde ich richtig cool. Oh nein.
einfach so cool. Ihr könnt auch gerne davon einen Screenshot machen und dann bei Homesy zum Beispiel es auch hören. Ich mach mal kurz einen Screenshot davon. So, Screenshot. Hab's gemacht. Dann kann ich in den Homesy das hören. Oh nein. Ich gehe mal kurz in Homesy rein. Und es dauert schon nicht so schnell, Leute. Homesy. Hier gibt es nämlich die kostenlosen. Oh nee, es ist nicht schon wieder It's Raining Tag. Das Lied ist nicht mein Lieblingslied. Auf gar keinen Fall. Ich wohne jetzt in einem lilanen Haus und innen ist es gelb. Egal. Raining Tag. Jetzt sag ich euch mal was Cooles. Also man geht einfach hin und nimmt dann einfach hier zum Beispiel 500 €. Dann gibt ihr einfach ein 419284223 491 419 419284223 419284223 498 42322. Hä? Ich check diese Nummer einfach gar nicht. Also 419284223. Oh, ich habe Zahlen vertauscht. Also 41928.
die sind nicht cool. It's raining tacos from out of the sky. Taco. It's raining tacos from out of the sky. Tacos. No need to ask why. It's raining tacos from out of the sky. Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. Out in the street. Tacos. All you can eat. Lettuce and shells. Cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's like a dream. Toll. It's raining tacos from out of the sky. Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. Ich bin einfach in den Tadam.
dürfen mich nicht sehen. Hier einfach ein... Oh. Oh mein Gott. Ich schon wieder Radio. Das nur für 500 Euro. So. Also es kostet nicht wirklich 500 Euro.
Leute, ich rede von lass uns ins Pinke gehen. Mal gucken, ob es auch aufgeschlossen ist. Ja, man kann hier rein. Und wer wohnt hier? Vorne geht los. Einbrechen ist immer gut. Einfach in das Haus rein, einfach so. Link. Ich weiß gar nicht, dass ich in ihrem Haus bin. Hallo, ich bin in deinem Haus. Ich mache jetzt alles an, was es hier eigentlich auch gibt und geht. Läuft, das war's jetzt auch mit dem Video. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Und ja, egal.